Hallo, liebe Freunde des gepflegten Kaffees. Heute zeige ich euch, wie ich einen Kaffeecrema mit der Maschine mache. Die Kaffeecrema zeichnet sich dadurch aus, dass die Kaffeebohnen etwas gröber gemahlen werden und deshalb benutze ich auch hier eine zweite Kaffeemühle, damit ich nicht ständig immer hin und her schalten muss, wenn ich eine andere Kaffeeart mache. Trotzdem muss ich als erstes einmal die Brühgruppe ordentlich durchheizen. Deswegen schalte ich hier erstmal den Dampf an, damit wirklich der Thermoblock erstmal richtig heiß ist. Und wenn das dann erledigt ist, dann lasse ich noch einmal heißes Wasser in die Tasse rein, damit auch diese nicht zu kalt ist. Weil sonst wird der Kaffee ja sofort kälter und das wollen wir ja nicht. So, das genügt schon. So, jetzt wird noch der Überdruck abgelassen. So, und dann holen wir gleich uns einmal heißes Wasser, um den Siebträger und die Kaffeetasse ordentlich zu wärmen. So, da sollte eigentlich ein einfacher Espresso genügen. So, dann trocknen wir den Siebträger ordentlich ab. Und auch den Brühkopf. Und dann wird mit dieser Maschine, wie gesagt, da ist der Kaffee etwas gröber gemahlen. So, dann wird mit einem Leveler das Kaffeepulver gleichmäßig im Siebträger verteilt, im Sieb. So, dann einmal tempern. Dann vorsichtig den Kaffee einspannen und sofort die doppelte Wassermenge, also ein Doppio sozusagen, und dann schalte ich es immer aus, wenn dann das Wasser dann heller wird. So, das war's eigentlich schon. Prost! Also, ausspülen sollte man natürlich auch nicht vergessen. Damit hier alles schön sauber bleibt. Und damit ich dann beim nächsten Mal so, das war's. Servus!